Wir haben zwar nicht viel, doch das, was wir haben, schätzen wir nicht. Wir müssen es weg und wir schätzen es. Wir schätzen es, wir schützen es, treiben es in Parks, betrunken und kippen im Mund. Und sie fragen mich, ob ich was für die Umwelt tue. Ich tue was für die Umwelt. Ich steige in keine Bahn mehr, ich gehe nur zu Fuß. Leben, Leben, Bye-Bye-Leben. Hab mir Fitchi-Wasser gekauft und Wodka reingefüllt. Ich kann nicht singen, deswegen rede ich. Ich kann nicht rappen. Deswegen schreie ich. Ich vertraue euch nicht. Ich vertraue euch nicht. Ich bin sehr gut. Vielen Dank.